Hallo, ich bin Alfred. Ich bin Sandra. Wir haben mit sehr, sehr wenig Geld und viel Erfindergeist ausrangierten Dingen und Materialien ihren Wert zurückgegeben. Kommt mal mit. Hier kommen wir in unser Esszimmer. Ihr müsst euch vorstellen, dass das früher hier ganz anders ausgesehen hat. Wir haben eigentlich genau genommen fast alle beweglichen Innenwände rausgerissen. Ich glaube, wir hatten 8 Tonnen Bauschutt. Wir hatten dann draußen im Hof immer so verschiedene Haufen liegen. So einen Haufen brauche ich noch, brauche ich vielleicht, brauche ich später und kann weg. Was übrig geblieben ist von diesem ganzen Umbau war die Säule, weil da gingen die ganzen Versorgungsleitungen hoch, die wir ja hier in den Wänden hatten. Und da ist Strom, Wasser, alles, was man braucht. Und das musste irgendwie bleiben. Und dann hat der Alfred kurzerhand das einfach mit Lehm verputzt und so ist diese Säule entstanden. Ja, und dann haben wir den Ofen gebaut. Das ist quasi wie die russischen Lehmöfen gebaut. Ist immer noch fast das effektivste Heizmittel, das es so gibt. Eigentlich liegt hier immer jemand, weil es total warm ist. Die meisten Gäste, die wir haben, kommen rein und setzen sich sofort auf den Ofen, weil es halt so gemütlich ist. Und als unsere Kinder klein waren, hat immer einer hier oben geschlafen mit einem Fell und einer Decke. Normalerweise ist es ja so, dass Fachwerkhäuser außen freigelegt werden und dann das Fachwerk nach außen sichtbar ist. Und da wir dachten, wir sitzen ja eher innen dann als außen und wir wollen lieber die Balken sehen, wenn wir drinnen sitzen, haben wir das umgekehrt gemacht. Auch aus dem Grund, weil die Isolierung viel einfacher und günstiger ist, wenn man sie außen macht. Der ganze Schwellbalken hier unten, den ihr jetzt hier sehen könnt, ne, liegt ja jetzt hier schön offen, der war von außen komplett mit Beton zu und war zu Pulver zerfallen. Das war nichts mehr. Und das ganze Gewicht des Daches lag hier auf diesen Balken. Du siehst, wie das hier so richtig eingedrückt ist. Und dann haben wir hier, als wir das renoviert haben, standen in diesem Raum 20 Stahlträger. Und dann sagte der Typ, der uns das renoviert hat, sagt so, und jetzt heben wir das Haus mal 2 Zentimeter an. Und dann gingen alle Balken, die hier stehen, gingen so nach außen. Und ich habe fast einen Herzinfarkt gekriegt. Aber der wusste irgendwie genau, was er tut. Und das hat alles super geklappt. Das Haus hat sich an allen Ecken und Enden gewehrt und dann mussten wir irgendwelche kreativen Lösungen finden, weil es keine anderen so offiziellen, würde ich mal sagen, oder handwerklich korrekte Lösungen gab. Also haben wir uns welche ausgedacht. Eigentlich hat Alfred sich das ausgedacht, der ist in seinem Herzen Erfinder. Hier ist die Küche. Ich wollte mal eine richtige Küche mit so einer Dunstabzugshaube und so. Also wir hatten keine Auszüge hier. Genau. Das waren Kisten, Holzkisten, die man rausziehen musste, aber die sind dann immer nach vorne umgekippt. Dann haben wir eines Tages gesagt, das muss jetzt raus, jetzt wollen wir elegante Auszüge, die auch wieder selbst reingehen. Und dann haben wir die aus Holz gebaut, auch mit einem Freund von uns zusammen, der hat uns da ganz viel geholfen bei der Konstruktion. Und das alles aus Holz gemacht und dann haben wir sie hinterher verkleidet mit diesen ganzen Oberflächen, die man jetzt hier sehen kann. Das sind ja zum Teil also Teekisten und Weinkisten oder einfach Bilder, die ich draufgeklebt habe. Diese Fliesen, das war auch so ein Ausschuss. Die habe ich mal irgendwie so draußen auf so einem Haufen gesehen, habe gefragt, ob ich mir die mitnehmen kann, weil die angeblich nicht mehr gut waren. Ich fand die ganz wundervoll, aber die hatten irgendwie, waren die schief oder hatten Macken oder waren nicht genau in der Mitte. Auf jeden Fall haben die weggeschmissen oder wollten die wegschmeißen und die habe ich mir dann schnell mal geangelt. Wir gehen jetzt von der Küche in den Wintergarten. Die ganzen Scheiben hier sind alle auch geschenkt. Das war natürlich ganz toll, weil so große, schöne Fenster kriegt man nicht so oft. Und die haben wir dann gleich umgesetzt und eingebaut. Alfred ist ja der große Keramiker hier bei uns, das hat er schon immer gemacht. Und dann hatte er eine Phase, wo er es geliebt hat, Reptilien und Amphibien zu bauen. Und das ist mein Liebling, die gefällt mir besonders gut. Wir gehen jetzt mal nach oben, nächste Etage.
Das ist unsere Bib-Lounge, also Bibliothek und Chillraum. Der letzte Besitzer vor uns hat dann das Dach aufgesattelt und dadurch sind diese seltsamen Räume entstanden, hier und auch im Nebenzimmer und auch im Badezimmer. Und die waren eigentlich ungenutzt, die haben wir dann alle aufgemacht und haben sie dann genutzt. Da ist so eine 13 Meter lange Wurst, die wir mit Kautschukflocken gefüllt haben. Die hat so einen Innenbezug und das haben wir da reingefüllt. Die Dinger, die sind unheimlich widerspenstig, die machen, was sie wollen und die fliegen immer überall rum. Aber es ist sehr, sehr bequem, wenn man sich drauflegt. Es gibt so richtig nach, das ist wie so Forming-Schaum und man liegt dann wirklich wie in so einer Mupfel. Und wie das mit diesen verschachtelten Räumen, die sich so ergeben haben, im Bad aussieht, das zeigen wir euch jetzt mal. Vorher war das so, müsst ihr euch vorstellen, das war hier zu und hier war ein Fenster. Und hier stand die Badewanne. Und man musste in die Badewanne reinsteigen, hier das Fenster aufmachen und konnte dann hier reingreifen so, und das Fenster aufmachen. Und dieser Raum hier hinter, den gab es gar nicht. Und dann haben wir das alles aufgemacht, die Badewanne hier rein, die übrigens nicht durchs Treppenhaus gepasst hat. Haben wir gedreht und gewendet und es ging ums Verrecken nicht. Und dann haben wir hinten an der Badewanne, mussten wir so ein Stück abschneiden, weil die einfach nicht durchs Treppenhaus gepasst hat. Das ist auch so eine Empfindung von Alfred Düsentrieb. Ja, das ist unsere Tür zu unserem zweiten Stock. Und da die sehr schwer ist, habe ich einfach so einen Pflasterstein genommen, ein Loch reingebohrt. Das ist ein Seil, so ein Kletterseil. Und habe dann Gegengewicht geschaffen. Und das geht jetzt ganz leicht. Ich habe mich schon in der Schulzeit mit Keramik befasst und das war so die zweite Möglichkeit, die ich hatte, also entweder so in den Beruf des Arztes und Therapeuten zu gehen oder eben künstlerisch tätig zu werden. Und jetzt so nach einer längeren Berufstätigkeit als Therapeut habe ich mich jetzt noch mal stärker auf die Keramik konzentriert. Also hier ist eine ganz strikte Trennung, ne? Da darf also keine Keramik drüber und da darf kein Stoff hin. Ne, Quatsch. Das verträgt sich ganz gut. Hier entsteht gerade ein neues Kissen mit einem Stickbild, das ich auf dem Flohmarkt erstanden habe. Ist doch ganz wundervoll, die Frau, oder? Ich habe ganz viel Material gesammelt. Ich habe mir überlegt, der Hirsch, der kriegt so ein paar Christbaumkugeln ins Geweih. Dieses Bild, das löse ich dann aus dem Rahmen raus und dann kommt das in ein Kissen rein. Und so kommen diese alten, hässlichen Stickbilder, die ja in ihren komischen goldenen Rahmen irgendwie in so alten Häusern hängen, in einen komplett neuen Zusammenhang und dann sehen die wieder richtig cool aus. Wir haben mal gesucht, wo es das irgendwo schon gibt, was wir brauchen. Und Alfred hat auch zum Teil Werkzeuge und Dinge, die wir brauchten, selber gebaut. Wenn es nicht gab, weil wir hatten irgendwie nicht das Geld dafür und haben immer das genommen, was gerade da war. Naja, jetzt hätten wir das Geld, wir machen es immer noch. Also es scheint ja schon auch eine tiefere Motivation, eine intrinsische Motivation zu sein. Ein Bedürfnis. Das ist ein tiefes Bedürfnis, ja. Es macht auch viel mehr Spaß. Wir zeigen euch jetzt mal unseren Garten. Das ist unser Paradies. Meine Tochter hat, als sie noch hier gewohnt hat, Schilder geschrieben. Da hat jeder Platz hier seinen Namen bekommen. Eigentlich nutzen wir diesen Platz im Sommer so als unseren Hauptaufenthaltsraum. Das ist gleichzeitig Küche, Esszimmer, Wohnzimmer, Arbeitszimmer. Hier findet eigentlich alles statt. Das ist unser Pizzaofen. Den habe ich zusammen mit meinem Sohn gebaut. Wir haben verwendet die alten Steine aus den Nachtspeicheröfen, die hier in dem Haus standen. Wir haben das auf einem Gymnastikball gemauert mit Lehm, haben das mit Lehm verputzt, dann nochmal mit Strohlehm isoliert und dann nochmal mit Lehm verputzt. Die Pizza ist wirklich ganz ausgezeichnet. Hier ist meine Werkstatt. Das
ist so ein bisschen so eine Multifunktionswerkstatt. Hier ist alles für die Bienen und alles für die Fliesen. Und eigentlich mache ich alles, was ich draußen mache, hier. Das ist jetzt gerade mein neues Projekt, was ich angefangen habe. Ich habe 3 Bienenvölker, die stehen da oben auf dem Dach. Ja, wir haben uns das aufgeteilt. Sandra macht die Arbeit und ich krieg den Honig. Stimmt doch, oder? Ja. Und manchmal helfe ich natürlich auch mit beim Schleudern beim oder wenn Honigernten. schwere Sachen zu tragen sind. Ja. Alfred und ich sitzen morgens mal auf der Bank mit unserem ersten Tee oder Kaffee, weil man hier diesen wundervollen Ausblick hat. Das ist hier so schön ruhig. Erstens, weil die Bienen brummen. Mich beruhigt das immer, wenn ich das sehe, dass die da so fleißig vor sich hinarbeiten. Und es ist dieser Blick so in die Weite. Wir wohnen ja hier im Mittelrheintal. Das ist ja einer der schönsten Flecken der Erde, wenn du mich fragst. Und es ist einfach unglaublich schön hier zu gucken. Und es beruhigt so. Okay, Pause zu Ende. Jetzt geht's weiter. Jedes Haus braucht ja einen Hausgeist. Und unser Hausgeist hängt hier. Und das ist so ungefähr die Mitte vom Grundstück. Und den haben wir zusammen gebaut. Und das ist so der Geist, dem wir auch ständig Opfer darbringen in Form von Blumen, ein bisschen was zu essen. Hier kommt Reis in die Schale und kriegt frische Blumen hingelegt. Und manchmal kriegt er auch was Geräusch. Ne? Nein, das machen wir schon seit langem nicht mehr hier in Deutschland. Hier habe ich ein Mosaik gemacht und wenn man so Mosaiken macht über viele Jahre, spricht sich das herum und alle Freunde und Familienangehörige schenken einem dann Fliesen und bringen was mit. Und meine Mutter, die war früher öfter in Tunesien im Urlaub und da hat sie am Strand mal ganz viele Fliesen für mich gesammelt, die auch ganz besonders schön waren, schon so ausgewaschen und die Ränder schon so ein bisschen rund gewaschen vom Wasser. Und die hat sie mir dann mal mitgebracht, hat mich sehr gefreut und die habe ich alle auf dieser Wand verewigt. Dann gehen wir jetzt in meine Praxis. Kommt mal mit. Guck mal, die Eingangstür. Das ist die alte Esslinger Rathaustür. Die wollten die nicht mehr. Die haben jetzt eine schicke neue aus Alu drin, die wahrscheinlich besser schließt. Und die haben sie dann bei eBay für wirklich kleines Geld verkauft. Und jetzt kommt sie hier nochmal richtig gut zum Einsatz. Die Außentür, die ist auch von eBay, die ist aus Stadthagen, glaube ich, ne? Das ist eine alte Jugendstiltür. Ich glaube, zu Spitzenzeiten hatten wir 17 Türen, die er auch vom Sperrmüll hatte oder von irgendwelchen Freunden, Bekannten aus irgendwelchen Restbeständen und so. Und die hat er so nach und nach aufgearbeitet und die sind alle hier im Grunde im Haus irgendwo wieder zum Einsatz gekommen. Das ist eine Psychotherapiepraxis für Kinder und Jugendliche. Und die hat naturgemäß viel Spielsachen. Das ist das alte Sofa von meiner Oma Lina. Da habe ich als kleines Kind schon drauf gesessen und mit ihr Schnittchen gegessen. Und dann habe ich es geerbt, nachdem sie gestorben ist. Und ich habe es aufpolstern und beziehen lassen. Und das ist immer noch eins meiner Lieblingsstücke. Und den Sessel, den habe ich auch vom Sperrmüll. Der stand da ganz verloren rum. Und der ist fantastisch, da muss man sich mal reinsetzen, der ist wirklich ganz schön. Den habe ich auch selbst ganz auseinandergelegt. Der wurde irgendwie völlig von Katzen zerlegt. Und dann habe ich ihn neu aufgepolstert zum Teil. Und ach, der hat so ein total weiches Kissen. Und habe ihn neu bezogen und jetzt ist er mein Arbeitssessel. Es ist halt so eine ewige Werkstatt. Wir sind ja immer wieder dran, Dinge zu erneuern und zu ergänzen. Und naja, es ist ein bisschen so ein Lebenskonzept. Also zum einen, dass wir Dinge wiederverwenden, die sonst als wertlos angesehen werden. Also nicht im Sinne von recyceln, sondern eher so, dass wir die Dinge, die so downgecycelt sind, benutzen und ihnen ihren Wert zurückgeben. Das war unsere Roomtour. Wir hoffen, es hat euch sehr gefallen. Wenn ihr noch andere Häuser oder Wohnungen sehen wollt, klickt hier oder abonniert den Kanal. Tschüss, macht's gut. Tschüss.